Was geht, Freunde aus mit? Wir switchen rüber und let's rock! Ich habe mir ein geiles Spiel gekauft. Wer von euch kennt das? Es gibt's auch leider nicht bei Steam. Ich habe das früher mal gezockt. Das ist so cool. Ich hätte das mal in so einer Computerbildzeitschrift gehabt. Oh nein. Ah, das prickelt doch in der Nase. Oh. Schande. Boah, ich vermisse diese Knister-Joghurts. Kennt ihr die? Wo die ganz normal Joghurt mit der Ecke, bloß auf der einen Seite hattest du halt dieses Knisterzeug drin. Oh, die waren so geil. Oh nein. Und? Das hat ja gar nicht... Jetzt hat es noch besser festgemacht, damit es besser funktioniert. Naja, aber er ist reingekommen. Was zum... was ist mit dem Soundeffekt? Hä? Was ist mit dem Soundeffekt? Ah! Was? Hä? Liegt das an mir oder ist der Soundeffekt kaputt? Nee, der ist kaputt. Okay, er normalisiert sich langsam wieder. Was? Oh nein, das ist eine Nana-Ass. Vielleicht kann ich den Soundeffekt ein bisschen reparieren. Ich kann es probieren, aber... Oh, voll ins Face, Alter! Oh, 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 oh. Das hat ja gar nicht funktioniert! Wow! Oh nein, er will sie abziehen. Oh, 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 Alter, das schmerzt sich aber mit. Oh, Mama. Oh nein. Er ist eindeutig verrückter als Sega war, Alter. Nochmal? Oh nein, was hat er jetzt vor? Okay, der Soundeffekt wird immer... Au, Bus! Oh. Das wird ja mal höher! Bam! Ja, das tut weh, auf jeden Fall. Aber ich glaube, das war nicht der echte Soundeffekt, das Bild. Oh, der Blick! Oh Mann! Hä? Das ist vollkommen verdreht gewesen. Der hatte doch bei den Ehen schon dass sie jetzt die Haare weg, aber... Hä? Hat aber gut geklappt. Ja, das kennen wir schon. Vielleicht. Ja doch. Vielleicht aber auch nicht, weil ich nicht weiß, welche ich zuerst schneiden werde. Ja, aber der Soundeffekt war ein bisschen kaputt. Ich werde ihn versuchen zu fixen. Aber ansonsten war es geil. Ich hoffe, euch hat das Video so gefallen wie mir. In diesem Sinne verabschiede ich mich und bin damit raus.